Howdy, my dear welding friends! Die Verstellschraubzwinge ist fertig und es gibt zwei Versionen. Ach, in der Werkstatt ist es doch am gemütlichsten. Und damit das so richtig gemütlich wird, machen wir uns erstmal eine Werkstatt-Duftkerze an. So, die neue Schraubzwinge ist fertig. Sie hat hier unten zwei Rollen bekommen. Der Tipp kam von RI 7016, damit man Werkstücke so spannen kann oder ein Rohr ohne diesen Adapter. Vielen Dank für den Tipp, funktioniert super. So, zu der Schraubzwinge, sieht genauso oder fast genauso aus wie die andere. Hier ist eine Stoppmutter rangekommen, damit dieses hier nicht so jackelig ist. Dieses kann man jetzt schön einigermaßen stramm voreinstellen. So, und funktionieren tut die Schraubzwinge folgendermaßen. Man drückt diesen Knopf und schraubt es fest. Lösen, Knopf drücken, hochziehen. Feierabend. Ich baue das jetzt auseinander und zeige, wie das innen funktioniert. So, das ist die Schnellverstellung. Hinten der Knebel ist entfernt. Man drückt den Knopf und kann das Gewinde rausziehen. Da ist eine Feder drin, die darf man nicht zu stark wählen. Das ist ein Rohr, was ich noch hatte, und das ist wieder dieser berühmte 16er Bolzen. Und hier, es ist ein bisschen schwierig, ich habe den Gimbal auf den Tisch gestellt. Da ist ein M10-Gewinde reingeschnitten und versetzt, ist mit dem Fingerfräser, mit einem Schafffräser durchgefräst, dass ein bisschen weniger als die Hälfte vom Gewinde stehen bleibt. Dann ist das so. So ist das Gewinde frei. Die Feder drückt den Bolzen nach vorn. Gewinde rastet ein. Jetzt ist das fest. Dann kann man es spannen, drücken, entriegeln, verstellen, Feder drückt wieder rein. Das ist das ganze Geheimnis. Es ist relativ simpel und einfach. Ich habe diese Bohrung jetzt auf der Fräsmaschine gemacht. Ich habe es nicht probiert, ob es auf der Bohrmaschine auch funktioniert mit einem Schafffräser. Dieses etwas außer Mitte fräsen. Ich habe mal Fräsen versucht, auch nur ganz wenig in Aluminium, und durch diese Vibrationen und Schläge, die da entstanden sind, ist mir immer der Morsekegel aus der Spindel gefallen. So, wer jetzt keine Fräse hat, der könnte es mit einem Schleifer oder ähnlichen sich herstellen. Ist wirklich ganz, ganz einfach. Wo man drauf achten muss, ist auch noch, wenn, das geht jetzt schwer vor der Kamera. Das ist doch wieder scheiße hier. Was ist denn? Ja, die Feder hat sich jetzt verklemmt. So. Wo man drauf achten muss, dass die Spindel, die Gewindespindel, diese Bohrung nicht berührt. Die darf da nicht gegendrücken. Das muss dann frei sein. Dann kann man sich solch eine Spannung relativ schnell bauen. Ja, und diese Schraubzwinge habe ich dann meinen Freund Rolf Kiesling, meinen Schweißfreund, gezeigt und haben uns die angeguckt und mit rumgespielt und Mensch, super Sache und so weiter und so fort. Man sagt, das mit dem Fräsen, das kann ja nicht jeder und so weiter. Und plötzlich sagt er, komm mal mit, ich zeige dir was. Da sind wir zu einer großen Kappsäge gegangen, so eine riesen Klamotte, und die hatte eine Werkstückspannung,
Die lässt sich so verschieben, spannen, nach vorne verschieben und spannen. Und man verschiebt praktisch, wie soll ich es erklären, die Spindel wird positioniert und hinten gespannt. Und da hatte er eine super Idee und daraus ist diese Schnellverstellung entstanden. Ja? Das ist ein Rohr, vorne ist eine M10-Mutter, die ist runtergedreht bis auf das Rohr. Braucht man nicht, man kann auch eine Schraube vormachen. Hinten ist auch eine abgedrehte Mutter, wo 10 mm, wo das Gewinde rausgebohrt ist. Das ist aber auch nur dafür da, dass ich es wieder auseinandernehmen kann. Dann habe ich hier eine Schnellverspannung gebaut, auch wieder alles aus Teilen aus dem Baumarkt. Man kann das natürlich auch anders machen, wer will, wer kann. Das Spannstück wurde noch ein bisschen geändert, es ist ein bisschen kürzer geworden, geht dadurch noch ein bisschen besser. Der Trick ist, angeknallt. Man verstellt das Rohr, spannt es und hat hier einen gewissen Spannweg. Ja? Lässt sich natürlich auch verkippen, kann man auch so anbauen, könnte man in kürzer auch machen. Aber wir wollen uns das mal anschauen. Jetzt habe ich hier den Kantwinkel schon aufgebaut. Ein Werkstück gegen festziehen und spannen. So. Ein bisschen die Verkippung rausnehmen und spannen. Ein super Ding, eine super Idee. Habe ich ja schon mal gesagt, der hat immer ganz tolle Ideen. Das ist die Schnellverstellung. Das ist eine reelle Sache. Ich finde fast noch einfacher. Kann jeder nachbauen, ist alles nur gespottet mit dem Wickgerät. Total einfach herzustellen. Aber man hat eine Spannung, eine Seitenspannung, die diesen Bereich abdeckt, weil ich das Rohr so lang gewählt habe. Hier noch einmal die Spannung, das ist so ein Schnellverstellhebel, wo man auch die Position ändern kann. Die Klemmung ist eine M16 Schraube, 2 6er Schrauben, 1 Gewinde rausgebohrt, auch wieder eine Stoppmutter. Das ist das ganze Geheimnis. Wunderbares Ding. Die finde ich total super. Das schreit auch nach mehr. Vielleicht auch in kürzer werde ich nochmal machen. Schauen wir mal, wie es so läuft. Wie es so läuft. Naja, jedenfalls muss man immer was basteln. Das macht einen riesen Spaß. Es gibt noch wieder neue Projekte, auch mit Spannung. Mal sehen, ob sie gelingen. Da mache ich vorher noch nicht sagen. Vielleicht gehen sie auch nicht. So, bis dahin, keep on waiting, my friends.